Die Dicken. Was sind denn die Dicken? Das sind die Dicken? Das sind die Dicken hier. Hi. Hi. Wo bist du? Mein Schatz. Du bist ganz schön frech. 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 Mama ist Tankstelle. Mama ist Tankstelle. Du, mein Schatz. Alles gut, Schatz. Tun wir die Mama mal ärgern. Genau, tun wir die Mama mal ärgern. Da will jemand flüchten. Da will jemand flüchten. Da will jemand flüchten. Da will jemand flüchten. Oh, du bist gefährlich. Oh, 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 du bist gefährlich. Oh, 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 bist du gefährlich. Bist du mein Schatz? Bist du mein Schatz? Bist du? Bist mein Schatz? Bist du? Was ist denn da los? Was ist denn da los? Die Kamera in Ruhe, Schatzi. Und jetzt? Was machst du jetzt? Was machst du denn jetzt? Hm, Schatz, was machst du jetzt?